Herzlich willkommen in Studio Paderborn. Die Ukraine ist seit dem Regierungsputsch bereits durch die US-Kräfte vereinnahmt und besetzt worden. Ein Blick ins ukrainische Parlament macht's deutlich. Seit Dezember 2014 ist die US-Bürgerin Natalia Jaresko ukrainische Finanzministerin. Zwei weitere Minister, ebenfalls keine Ukrainer, haben in den USA studiert. Kürzlich bestätigte Obama selbst, dass die USA den Putsch in der Ukraine initiiert haben. Wir überraschten Putin, nachdem wir einen Deal zur Machtübergabe ausgehandelt hatten. Dem Hauptziel der US-Regierung, Krieg gegen Russland, steht jetzt nur noch das ukrainische Volk im Weg. Mit gezielter Hetze wird Hass zwischen prorussisch und proukrainisch gestimmten Bürgern geschürt, so dass sie sich gegenseitig umbringen. So sind beide Seiten Opfer derselben Kriegstreiber. Sehr geehrte Damen und Herren, ich grüße Sie ganz herzlich aus dem Studio Augsburg mit dem Thema Regierungsumstürze, ein fester Bestandteil der US-Außenpolitik. Beginnen möchte ich mit einem Zitat des Publizisten und Wirtschaftsjournalisten William Engdahl. Russland ist der Hauptgewinn in diesem historischen, geografischen und wirtschaftlichen Kampf. Russland ist das Hauptziel der US-Außenpolitik. Ende des Zitats. Wie würden die USA handeln, wenn irgendwo ein Staatsführer an die Macht kommt, dessen Kurs nicht in ihrem Sinne ist? Auf diese Frage antwortet John R. Bolton, ehemaliger Botschafter der USA bei den Vereinten Nationen: Wir haben das Recht, uns mit allen Mitteln zu schützen, wenn es notwendig ist, auch mit Regierungsumstürzen in anderen Ländern. So haben die USA in den letzten 60 Jahren versucht, in über 50 Ländern Regierungsumstürze zu organisieren. Dies ist ihnen dann auch in über 50% der Fälle gelungen. Durchgeführt wurden diese Umstürze von der CIA. Laut Philip Agee, einem ehemaligen Offizier der CIA, wurde diese Organisation nicht zum Sammeln von Informationen gegründet, sondern als Werkzeug zur Einmischung in die Angelegenheiten anderer Länder. Ein Werkzeug, dessen man sich bedient, wenn eine militärische Intervention nicht möglich ist. Wörtlich sagt der Agee dazu: Länder, die vorhaben, die amerikanische Kontrolle loszuwerden oder zu beschränken, können sich sicher sein, dass Amerika versuchen wird, ihre Regierung zu stürzen. Wichtiges Motiv dabei ist die Kontrolle über Ressourcen und der Schutz amerikanischer Geschäftsinteressen. Diese Aussagen lassen die Ereignisse in der Ukraine und im Nahen Osten in einem anderen Licht erscheinen. Auch die offiziellen Militäraktionen der USA bekommen vor diesem Hintergrund eine andere Bedeutung. Welche Länder werden wohl als nächstes betroffen sein? Interessant in diesem Zusammenhang erscheint auch die Aussage von Oskar Lafontaine: Jeder Interventionskrieg der USA wurde mit einer Lüge begründet. Anlässlich des 100. Jahrestages seit Beginn des Ersten Weltkrieges gab es am 28. August 2014 eine bemerkenswerte Diskussion im Deutschen Bundestag. Hier äußerte sich der ehemalige Finanzminister Oskar Lafontaine sehr kritisch über die US-Außenpolitik. Er sagte: Jeder Interventionskrieg der USA wurde mit einer Lüge begründet. Das war immer schon so, dass irgendwelche Lügen am Anfang standen, und dann wurde die Öffentlichkeit aufgehetzt, die Medien haben mitgespielt, und dann mussten wir auf einmal Krieg führen. Das ist die Wahrheit. Der ganze Frieden beginnt damit, dass die USA einmal lernen, das Völkerrecht anzuerkennen. Wenn sie das lernen würden, wäre der erste Schritt zum Weltfrieden getan. Soweit die Ausführungen von Oskar Lafontaine. Liebe Zuschauer, helfen Sie mit, dass diese Nachrichten möglichst viele andere Menschen erreichen. Helfen Sie mit, diese Welt zu einem besseren Ort zu machen, indem Sie selbst recherchieren und die Dinge auch von einer anderen Seite betrachten. Vielen Dank, dass Sie heute wieder dabei waren. Ich wünsche Ihnen einen interessanten Abend und auf Wiedersehen. Unterwerfen uns einer Logik, die natürlich den Zeitgeist prägt. Eine Logik, die also von Lügen
und falschen Urteilen völlig durchsetzt ist. Die ganze Außenpolitik ist ein einziges Lügengebäude, ein einziges Lügengebäude. Das beginnt ja damit, dass wir immer davon reden, die USA hätten einen Verteidigungsetat. Welch eine gewaltige Lüge. Dieser Etat, der also, sagen wir, alle anderen Etats in der Welt übertrifft, und die haben überhaupt keine Feinde. Die Mexikaner wollen sie nicht angreifen und die Kanadier, soweit ich weiß, auch nicht. Also sie haben einen Etat, um also militärisch der Hegemon in der ganzen Welt zu sein. Das wollen sie auch. Aber sie reden von einem Verteidigungsetat. So, und so geht also das Lügen geht also unterbrochen weiter. Jeder Interventionskrieg der USA wurde mit einer Lüge begründet. Die meisten wissen noch beim Irak, das ist noch bekannt. Aber das war vorher auch immer schon so, dass irgendwelche Lügen am Anfang standen und dann wurde die Öffentlichkeit aufgehetzt, die Medien haben mitgespielt und dann musste man auf einmal Krieg führen. Und dieser Kriegslogik, der muss sich zumindest eine politische Kraft nicht unterwerfen. Wir dürfen uns niemals dieser Logik unterwerfen, sonst sind wir nachher genauso mit von der Partie wie also die Sozialdemokraten im Kaiserreich. Genauso. Und ich freue mich auch, dass jemand, wie du sagst, die angelsächsischen Brandstifter, ja, sicher sind sie das, aber wer spricht denn das schon aus? Es ist ja wirklich also eine ungeheure Leistung, das mal auszusprechen. Das ist ja die Wahrheit. So, wer hat denn den Nahen Osten in Brand gesetzt? Das waren, den Nahen Osten in Brand gesetzt, haben in erster Linie die USA. Ich will die anderen jetzt aus Zeitgründen mal weglassen. So, dann werden Waffen geliefert von Saudi-Arabien, von Katar. Die USA haben die ISIS zuerst mit stark gemacht. Und jetzt sollen wir hingehen und sollen irgendwie da diesen Brand löschen, den die da eigentlich also angesteckt haben, über Jahre angesteckt haben, mit der schwachsinnigsten Außenpolitik, die man überhaupt vorstellen kann. Das ist ungeheuer, was da passiert. Und wir sollen dann dafür gerade stehen. Das Entscheidende wäre, dass die UNO gestärkt wird. Und dazu müsste eben die UNO in der Lage sein, das Völkerrecht mal durchzusetzen. Aber da gibt es diesen Hegemon, die USA, die angeblich eine solche führende Nation unserer Wertegemeinschaft sind, die erkennen da überhaupt kein Recht an. Der ganze Frieden beginnt damit, dass die USA einmal lernen, Völkerrecht anzuerkennen. Wenn sie das lernen würden, dann wäre der erste Schritt zum Weltfrieden wäre getan. Der erste Schritt. Weil wir haben einen Präsidenten an der Spitze der USA, der laut Bild-Zeitung sagt, ich bin gut darin zu töten. Ich habe in der Fernsehdiskussion gesagt, mal ein Drohnenmörder. Man spricht das ja fast gar nicht mehr aus. Und dann reden wir von einer Wertegemeinschaft. Das ist doch alles irre. Wir müssen uns mal ehrlich machen in der Außenpolitik. Dann kommen wir vielleicht zu Diskussionen, wie wir wirklich zu einer friedlicheren Welt werden können. My expertise, as you know, is CIA, Marine Corps, 3 CIA secret wars. I had a position in the National Security Council in 1975 as the chief of the Angola task force running the secret war in Angola. It was the 3rd CIA secret war I was part of. The National Security law creating the National Security Council and the CIA, as you know, was passed in 1947. The CIA was given this charter to perform such other duties and function as might be necessary to the national security interests, and given a vague authority to protect its sources and methods. I think it was in the mid-'80s that I coined this phrase, the Third World War, because in my research I realized that we were not attacking the Soviet Union and the CIA's activities. We were attacking people in the Third World. And I'm going to just quickly, in the interest of time, just give you a little sense of what that means, this Third World War. Basically, it's the third, I believe, in terms of loss of life and human destruction, the third bloodiest war in all of history. They undertake to run operations in every corner of the globe. They also undertook the license of operating just totally above and beyond U.S. laws. They had a license, if you will, to kill, but also they took that to a license to smuggle drugs, a license to do all kinds of things to other people in other societies in violation of international law, our law, and every principle of nations working together for a healthier and more peaceful world. Meanwhile, again, they battled to convert the U.S. legal system in such a way that it would give them control of our society. Now, we have massive documentation of what they call the secret wars of the CIA. We don't have to guess or speculate. We had the Church Committee investigate them in 1975, gave us our first really in-depth, powerful look inside this structure. Senator Church said in the 14 years before he did his investigation
that he found they had run 900 major operations and 3,000 minor operations. And if you extrapolate that over the whole period of the 40-odd years that we've had a CIA, you come up with 3,000 major operations and over 10,000 minor operations. Every one of them illegal, every one of them disruptive of the lives and societies of other peoples, and many of them bloody and gory beyond comprehension almost. Extensively, we manipulated and organized the overthrow of functioning constitutional democracies in other countries. We organized secret armies and directed them to fight in just about every continent in the world. We encouraged ethnic minorities to rise up and fight. People like the Mosquito Indians in Nicaragua, the Kurds in the Middle East, the Monks in Southeast Asia, and of course, we have organized, and we still do, and fund death squads in countries around the world, like the Treasury Police in El Salvador, which are responsible for most of the killing of the 50,000 people just in the 80s, and there was 70,000 before that. And orchestration, CIA, secret teams, and propaganda led us directly into the Korean War. We were attacking China from the islands, Quemoy, Matsu, Thailand, Tibet. A lot of drug trafficking involved in this, by the way, until eventually we convinced ourselves to fight the Chinese and Korean. We had the Korean War and 1 million people were killed. Same thing for the Vietnam War, and we have extensive documentation of how the CIA was involved at every level, or the national security complex, because it's a very cooperative thing, into manipulating the nation into the Vietnam War. And we wound up creating the Golden Triangle, in which the CIA, Air America airplanes were flying in arms to our allies and flying back out with heroin. We launched the largest, this is something that Jimmy Carter did, Admiral Turner brags about it, the operation in Afghanistan. Biggest single operation, I'm told, in the history of the CIA's secret wars. And sure enough, very quickly we produced the Golden Crescent, which is still the largest source of heroin perhaps in the world today. Trying to summarize this Third World War that the CIA, the U.S. national security complex with the military all interwoven in it in many different ways, has been waging. Let me just put it this way. The best heads that I coordinate with studying this thing, we count at least minimum figure 6 million people who've been killed in this long 40-year war that we've waged against the people of the Third World. These are not Soviets. We have not been parachuting teams into the Soviet Union to kill and hurt and maim people, especially not since 1954, when they developed actually a capability of dropping atomic weapons on the United States. They aren't British, French, Swedes, Swiss, Belgians. We don't do bloody, gory operations in the countries of Europe. These are all people of the Third World. They're people of countries like the Congo, Vietnam, Kampuchea, Indonesia, Nicaragua, where conspicuously they nor their governments do not have the capability of doing any physical hurt to the United States. They don't have ICBMs. They don't have armies or navies. They could not hurt us if they wanted to. There has rarely been any evidence that they really wanted to. And that, in fact, is perhaps the whole point. If they had had ICBMs, we probably wouldn't have done the things to them for fear of retaliation. Cheap shots, if you will, killing people of other countries of the world who cannot defend themselves under the guise of secrecy and under the rubric of national security.